Licht an. Ah, mir hilft noch. Jupp. Ja, das ist schon. Hast du Holz geholt? Ja, hat er doch. Sehr viele Scheiben. Man kann es ordentlich schon, wirklich. Pause. Ha. Und da ist er mit dem Panel rum. Schau dir mal Karl. Ja, weißt du, was das ist? Müsste jetzt dann gleich. Explosion. Einfach erzählen. Fuck. Das Licht schon gegangen. Was ausmacht.